spüren und ausatmen bis zweiblättiger Lotus. Kurz einatmen von zweiblättiger Lotus, Mitte des Kopfes, bis tausendblättiger Lotus in Fontanella. Atmen halten dort, spüren und ausatmen bis zweiblättiger Lotus. Kurz einatmen, innerlich sagen Sho, atmen halten, ausatmen Hum. Kurz einatmen, ein wenig Atem geht hoch bis Fontanella, atmen halten dort, spüren, ausatmen Hum. Kurz, Atem geht weiter. Die Shoham geht weiter. Und beten wir gefaltete Hände, unsere Atmung, unsere Seele. Tumeva Mata Pita Tumeva, Tumeva Bandhu Sakha Tumeva, Tumeva Vidya Tavinam Tumeva, Tumeva Sarvam Mama Deva Deva. O Atma, Seele, du bist meine Mutter, du bist mein Vater, du bist meine alle Vertraute, du bist mein Wissen, Existenz. Ich verneige mich vor deine unsichtbaren Füße. Tief einatmen, gemeinsam singen wir Om. Und langsam beide Hände auf den Schultern legen und einatmen und ausatmen. Ganz liebevoll. Weiter. Ganz liebevoll. Einatmen und ausatmen. So schön diese Übung. Und andere Richtung, ganz liebevoll. Einatmen und ausatmen. Ganz liebevoll. Noch weit nach hinten. Und locker lassen. Und langsam tief einatmen, rechtes Arm hoch, ganz strecken. Ganz strecken. Unser linkes Hand legt euch auf den, neben den linkes Oberschenkel oder das Nahe und ein bisschen nach, die beugt euch ganz nach links. Normal atmen. Die sind alle Sushma Bhaya. Spüren den Dehnung.
Noch ein wenig weiter. Und einatmen langsam hoch. Ausatmen, Arme senken. Sitzen wir gerade auf Wirbelsäule. Und nochmal unsere rechte Hand an der Seite. Tief einatmen. Linkes Arme hoch, ganze strecken, noch weit. Und ausatmen, langsam nach rechts beugen. Noch weiter. Gesäß bleibt auf dem Ferse. Wenn man die Knieprobleme hat, könnte ich auch im Schneidersitz sitzen oder Beine nach vorne strecken. Das noch nicht. Noch weiter. Und langsam hoch und ausatmen. Und langsam den Einatmen. Geht euch noch auf den liebevoll nach hinten, beide Hände, ein bisschen nach hinten gehen. Seht euch nicht, das ist gut. Und wann ich möchte, noch weiter tiefer gehen, auf den Boden, das ist so schön. Denn ich spüre eure Oberschenkel, die Freude. Und ich gehe auf den, beide Hände unter den Kopf legen und normal bleiben. Wir spüren richtig unsere Oberschenkel. Das ist gut für die starken unsere Oberschenkel, unsere Knie. Wenn es nicht geht, konnte ich auch bleiben in dieser Position. Ein bisschen Ellbogen, ein bisschen weiter nach tiefer senken und dann spüren den Oberschenkelbereich. Das ist eine wunderbare Übung. Da kann man gut schlafen. Und langsam zurück. Sitzen. So ein bisschen massieren den Oberschenkel. Und langsam beide Beine ganz nach hinten und Bergestellung. Und der Berg, Ferse. Langsam ein bisschen den hier Zehen und Ferse bewegen das. Ferse auf den Boden kommt, wie ein Laufen, Rollen. Und spüren den Waden und Achillessehnen. Das ist gut für unsere Waden und Achillessehnen. Da bleibt beweglich. Und langsam unsere linkes Fuß zwischen beide Hände und rechtes Knie auf den Boden gehen und langsam hochkommen, beide Hände. Und bleiben. Wir spüren den Oberschenkel und Leiste. Ein bisschen nach unser rechtes Oberschenkel. Ein bisschen noch weiter und gehen wir noch senkrecht nach hinten. Unsere rechtes Oberschenkel ist ein bisschen senkrecht, 45 Grad. Nochmal atmen, bleiben. Das Vorbereiten
von unserer Kriegerstellung und geht ein wenig nach hinten. Ah, schön. Spürt eure Knie, Oberschenkel, langsam zurück und nochmal unsere linkes Fuß ganz auf dem Bergstellung nochmal. Wir spüren den Oberschenkel. Und jetzt rechtes Fuß zwischen den beiden Händen bringen und senkt euch unser linkes Knie auf den Boden. Und langsam hoch, noch weiter. Sehr schön. Noch weiter. So, dann geht ihr langsam nach hinten, das bei der Arm zur Seite, Brustkorb erweitern und spüren. Unser linkes Oberschenkel ist ganz senkrecht. Noch weiter und spüren. Noch ein wenig nach hinten. Und einatmen, langsam zurück. Und Bergstellung. Nochmal atmen, Kopf hängen lassen, noch tiefer. Ferse auf den Boden gehen, spüren den Waden. Unsere Achillessehne, unser Gehirn, unser Kopf. Und langsam, für die Vorbereitung für den Sonnengruß, tief einatmen, ausatmen, Knie, Brustkorb stehen, einatmen, Cobra. Ausatmen, Berg. Einatmen. Ausatmen, Knie. Brustkorb stehen. Einatmen, Cobra. Ausatmen, Berg. Einatmen. Ausatmen, Knie. Brustkorb stehen. Einatmen, Cobra. Ausatmen, Berg. Einatmen. Ausatmen, zuerst Knie. Dann kommt der Brustkorb und stehen. Einatmen, Cobra. Ausatmen, Berg. Einatmen. Ausatmen, Knie. Brustkorb stehen. Einatmen, Cobra. Ausatmen, Berg. Einatmen, ausatmen, Knie, Brustkorb stehen, einatmen, Cobra, ausatmen und ganz auf dem Stehen, auf dem Boden legen und Ferse sitzen und bleiben. Nochmal atmen. Nun langsam und aufrecht knien. Dann gehen wir nochmal Ardha Ustrasana, halbe Kamelstellung. Wenn es nicht geht, man beide Hände auf den Rücken legen und dann bleiben
ist kein Problem. Wann es geht, Brustkorb erweitern, konzentrieren unsere Atem. Normal atmen. Langsam zurück und ganz auf den Bauch legen und rechtes oben liegen und genießen. Normal atmen. Wir spüren unseren Atem, wie der langsam und sanfter und sanfter wird. Und genießen den Zustand. Und langsam das Kinn auf den Boden legen und fassen wir unsere beiden Hände den Oberschenkel, den Fuß, den Oberschenkel kommt hoch und Oberkörper kommt hoch. Bauchorgane bleibt konzentrieren, unsere Nabel bleibt auf dem Boden, konzentrieren unsere Bauchorgane, Leber, Magen, Milz. Noch ein wenig weiter. Ausatmen, langsam zurück, an den Ohren liegen und genießen. Und zweite Runde. Und langsam hochkommen, konzentrieren unseren Bauchorgan. Leber, Magen, Milz, den Oberschenkel dehnen, unseren Arm dehnen, Ellbogen dehnen, Unterarm dehnen und Fingerspitze. Normal atmen, bleiben. Ausatmen, langsam zurück, an den Ohren liegen und genießen. Normal atmen. Und langsam beide Hände auf den Schulternhöhe legen, tief einatmen. Noch eine halbe Cobra. Normal atmen, bleiben. Spüren. Unser Rücken, unsere Wirbelsäule konzentrieren. Unsere Lendenwirbelsäule. Normal atmen.
Langsam beide Schultern, die Arme strecken, Schultern locker lassen, Gesicht locker lassen. Konzentrieren wir unsere Wirbelsäule, untere Wirbelsäule, Bauchnabel senken. Und Zehenspitze aufstellen. Und wir Bergstellung. Normal atmen. Kopf senken. Ferse auf den Boden kommen. Spüren. So, dann wenn euch möchte, ganz langsam unsere rechtes Bein hoch, noch weiter, Ferse auf dem Boden, linkes Ferse auf dem Boden, so weit euch geht. Und langsam zurück, dann andere Seite, linkes Bein hochheben, rechtes Ferse auf dem Boden. Normal atmen, bleiben. Und langsam zurück. Und rechtes Fuß zwischen meine Hände. Und langsam unsere linkes Fuß an der Seite Seitenwand. Und langsam beide Arme nach vorne. Normal atmen. Wir starten unsere Oberschenkel und Leiste. Unsere Knie. Noch weiter. Langsam zurück. Die andere Seite. Ganz gerade, Oberschenkel gerade. Die Arme noch weit. Langsam zurück und beugt dich langsam nach vorne. Noch weiter. Kommt der Kopf so weit die tiefer geht. Ich spüre den Leiste. Macht er keinen Spagat, aber bleibt es so weit es geht. Einatmen, langsam zurück und ausatmen. Normal atmen, spüren. Und kreisen unsere Hüfte. Spüren den Oberschenkel, Unterschenkel, Knie. Das ist stark, unsere ganze Oberschenkel. Die Knie, in die andere Richtung. Kreisen unsere Hüfte. Und langsam locker lassen.
So, dann langsam unsere Birabhadrasana, langsam linkes Bein ganz nach vorne. Das ist Gleichgewichtsübung, gleich das der Start unserer Gleichgewichtsübung. Und auch ich starte unsere Beine. Tief einatmen mit den Armen hoch. Und ausatmen langsam wie Krieger. So Birabhadrasana. Das ist von der Shiva. Inkarnation, Birabhadra ist eine Inkarnation von der Shiva. Noch weiter. Noch weit. Langsam zurück und ausatmen. Locker lassen, spüren. Schütteln unsere Beine. Das ist eine sehr gute Übung. Und geht auf unser rechtes Bein. Geht ein wenig nach vorne. Das ist Shiva hat diese verschiedene Formen aufgenommen. Er ist nicht Wiedergeburt wie Vishnu, aber er hatte immer Aufstellung, wenn es Bösheit gibt, Kriege gibt, er hatte umgewandelt von einem Krieger. So kommt der Birabhadra, Mahankal, das verschiedene und auch eine halbe von der Kali ist auch Shiva, so Shiva Sakti genannt. So tief einatmen bei der Arme hoch und ausatmen langsam nach vorne beugen. Ganze Gewicht auf dem rechten Bein und nach vorne. Spüren das Gleichgewicht oben. Langsam zurück und ausatmen, senken. Nochmal tief einatmen, bei der Atmung hoch und beugt es langsam nach vorne. So weit geht. Hier muss nicht weit kommen. Braucht ihr nicht. Kopf hängen lassen. Und einatmen langsam hoch und ausatmen. So, zweite Runde. Langsam unser linkes Bein nach vorne. Ungefähr 10 Sekunden bis 15 Sekunden in dieser Übung bleiben. Das ist ja nicht mehr als das. Das ist ja nicht lange bleiben. 10 bis 15 Sekunden, das reicht. Macht euch nicht. Das ist nicht gut auch für die Beine. Tief einatmen bei der Arme hoch und ausatmen langsam nach vorne und hebt es unser rechtes Bein langsam hoch, gerade. Normal atmen, bleiben. Langsam zurück und ausatmen, senken. Die andere Seite. Tief einatmen bei der Arme hoch und langsam nach vorne. Alles Gewicht auf der rechten Seite. Die starke Hüfte, Beine, das ist wunderbar. Die Ausgleichgewicht von allem.
Einatmen, langsam zurück und ausatmen. Und langsam nach vorne kommen und beugen und entspannen. Wir spüren unseren Kopf, unsere Wirbelsäule, wir spüren die ganzen Beine, wie die reagieren. Normal atmen. Noch immer tiefer gehen. Einatmen, langsam zurück und ausatmen. Das stärkt unsere Gleichgewichtübung, unsere Beine, Oberschenkel. So, langsam dann gehen wir unsere nächste Übung. Linkes Bein nach vorne und gebt es langsam rechtes Fuß 45 Grad und langsam zurück. Und bringt euch eure Schultern auf dem Knie und macht das andere. Beide Hände Namaste oder Namaskar. Normal atmen, ich spüre jetzt unsere gute Dehnung von unserer Bauchspeicheldrüse. Einatmen, langsam zurück und ausatmen. Die andere Seite. Normal atmen. Einatmen, langsam zurück und ausatmen. So, langsam dann nochmal unser linkes Bein nach vorne und langsam nach vorne gehen und geht euch langsam unsere linke, rechtes Ellbogen auf den linkes Oberschenkel und kommt weiter. Normal atmen, bleiben. Noch senken. Und langsam die andere Seite. Dann kommt es langsam dann hier auf und atmen. Dann senken. Normal atmen. Und langsam zurück und entspannen. So, das ist eine gute Übung für die Oberschenkel und Beine. Ein bisschen Bauübung, langsam und beide unsichtbar ein entspannen. Ganz schöne, ganz kleine Schützen in den Stuhl. Ja, schön, jetzt vorsichtig, da ist das Knie ein bisschen belastet. Bleib gerade mit der Säule, wenn es zu viel Schmerzen ist, kommst du hoch. Normal atmen. Und bleiben, so schön, gestärkte Knie. Langsam zurück und kreisen mit dem Knie. Schön zu kreisen.
Den andere Richtung. Und langsam zurück. Und beide Hände auf den Rücken lehnen. Und wirklich langsam tief einatmen. Ausatmen, langsam nach rückwärts. Einatmen, langsam zurück. Und kreisen wir unsere Hüfte. Und nochmal. Einatmen, langsam zurück. Und leg dich ganz auf den Rücken und entspannen. Beide Arme zur Seite, die Handflächen zeigen nach oben und ganz entspannen. Ganz Rücken flach im Boden liegt und entspannt. Spüren. Und langsam beide Hände auf den Oberschenkel legen und tief einatmen, Oberkörper und Oberschenkel hochkommen und Ferse und Zehen stoßen. So bewegen, das ist so schön. Langsam zurück und entspannen. Und zweite Runde. Ausatmen, langsam zurück. Und langsam beide Füße ganz in ein Gesäß bringen.
den Atemübung, das ist sehr schöne Atemübung. Und jetzt tief einatmen, bei der Arm und den Kopf nach hinten, Gesäß hochheben, atmen halten. Solange uns angenehm ist. Ausatmen, langsam zurück. Einatmen, langsam nach hinten. Atmen halten. Ausatmen, langsam zurück. Einatmen, langsam nach hinten. Ausatmen, langsam Wirbelsäule senken, Arm senken, atmen halten. Einatmen, langsam nach hinten. Atmen halten. Ausatmen, langsam senken. Einatmen, langsam nach hinten. Ausatmen, langsam zurück. Und bringt beide Hände den Knie anfassen. Tief einatmen, nur Oberkörper hochkommen, atmen halten. Ausatmen, senken. Atmen hochkommen, atmen halten. Ausatmen, senken. Einatmen, hochkommen, atmen halten. Ausatmen, senken. Einatmen, hochkommen, atmen halten. Ausatmen, senken. Und beide Füße ganz nah am Gesäß. Oder beide Arme zur Seite. Wie euch möchte. Entspannen. Ja. So, legen wir unsere rechtes Fuß auf dem linkes Knie aufstellen. Das ist Variation der Kumbhirasana, Krokodilstellung. Langsam tief einatmen, Knie ganz nach links, Kopf nach rechts. Und fassen wir mit den linken Händen den rechtes Knie, drücken wir Richtung Boden und Kopf ganz nach rechts. Normal atmen bleiben. Einatmen, langsam zurück und ausatmen. Und andere Seite, langsam unser linkes Fuß auf dem rechtes Knie legen und Knie ganz nach rechts, Kopf nach links. Und mit dem rechten Hände drücken wir unser linkes Knie Richtung Boden.
langsam zurück und entspannen. Und zweite Runde. Langsam unser rechtes Fuß jetzt Außenseite von linkes Knie aufstellen. Neben dem Knie. Und tief einatmen, Knie ganz nach links, Kopf nach rechts. Fassen wir mit den linken Händen ein bisschen Hilfe von der linken Hände, drücken wir Richtung Boden und wir spüren dann unsere ganze Leiste, unsere Hüftebereich, unsere Ischias. Noch weiter. Einatmen, langsam zurück und ausatmen. Die andere Seite. Und langsam zurück und entspannen. Spüren unser Rücken. Und langsam unsere dritte Runde nochmal. Unser rechtes Fuß. Außenseite von linkes Knie aufstellen. Und Knie ganz nach links, Kopf nach rechts. Fassen wir mit dem linken Händen rechtes Knie. Drücken wir noch ein wenig weiter. Als vorher. Nochmal atmen. Einatmen, langsam zurück und ausatmen. Die andere Seite. Langsam zurück und entspannen. So, machen wir Dolasana, saubere Stellung. Einatmen langsam nach
hinten und ausatmen nach vorne kommen. Einatmen nach hinten, nach vorne kommen und ausatmen. Und letzte Runde. Und gehen wir ganz langsam beide Beine über den Kopf nach hinten. Beide Arme nach vorne. Und langsam beide Hände auf den Rücken legen und Chavanasana. Fuß kreisen, normal atmen. Und beide Beine auseinander streiten und quer mit sich nicht stoßen. Und langsam hoch. Normal atmen. Bleiben. Und langsam beide Beine über den Kopf nach hinten. Arm nach vorne. Und langsam wieder zurückkommen. Und beide Fußnagel gesetzt bringen. Setu-Bandhasana, Brutstellung und bleiben.
Und langsam zurück. Und beide Beine nach vorne. Ganze strecken. Und beide Hände unter dem Gesäß legen. Und Moksha-Asan, Füßestellung. Kopf hängen lassen. Brustkorb weiten. Ellbogen aufstellen. Normal atmen. Und langsam zurück. Auf dem Boden liegen, beide Arme zur Seite. Und einatmen, Kopf ganz nach links. Atmen halten. Ausatmen langsam nach rechts. Ganz rausatmen. Atmen halten. Einatmen nach links. Atmen halten, bleiben. Ausatmen, langsam den Kopf rollen. Nach rechts. Einatmen. Atmen halten. Ausatmen. Machen wir eigenen Rhythmus. Der äußere Blick festhalten zwischen Augenbrauen. Letzte Runde. Und ganz entspannen. Dann euch möchte zudecken, liegen bleiben oder ihr könnt auch meditieren. Sitzt euch eine bequeme Stellung, Vajrasana oder wie euch das möchte. Und deckt euch aber zu. Sitzt euch bequem hin, gerade Wirbelsäule,
Beide Hände locker lassen. Und langsam den wechselseitige Atemübung. Und schließt euch langsam unser rechtes Nasenloch mit dem rechten Daumen und atmet tiefer ein durch die linke Nasenloch. Atmen halten, schließen wir unser linkes Nasenloch mit dem Ringfinger, öffnen wir rechtes Nasenloch und ausatmen. Einatmen durch die rechtes Nasenloch. Atmen halten, rechtes Nasenloch. Und schließen wir unser rechtes Nasenloch mit dem rechten Daumen. Und ausatmen durch die linkes Nasenloch. Öffnen wir. Einatmen. Atmen halten. Schließen wir unser linkes Nasenloch und ausatmen durch die rechtes Nasenloch. Macht der eigene Rhythmus. Haltet Atem so lange es angenehm ist. Die äußere Blick festhalten zwischen Augenbrauen. Nächste Runde. Normal atmen. Jetzt ein wenig Kopf nach hinten. Der äußere Blick festhalten zwischen Augenbrauen. Unsere nächste Atemübung, der Kriya-Atmung. Tief einatmen. Von dem Steißbeinzentrum durch den Chakren, von der Hinterteilwirbelsäule bis zur Fontanella. Halten die Atem an, spüren dort Schwingung. Und ausatmen langsam Vorderseitenwirbelsäule durch den Chakren bis zum Steißbeinzentrum. Einatmen von der Hinterteil von der Wirbelsäule durch den Chakren bis zur Fontanella, atmen halten dort, spüren. Und ausatmen langsam, Vorderseite der Wirbelsäule durch den Chakren bis zum Steißbeinzentrum. Machen wir eigenen Rhythmus, das ist Kriya-Atmung. Kri.
heißt tun, ja, mit Atma, mit Seele, mit Freude. Spüre die Energie wieder hinein, langsam hinein bis zum Fontanella. Und ausatmen wieder langsam hinunter fließt durch den Chakren bis zum Steißbeinzentrum. Mach da weiter. Kehlkopfatmung. Und letzte Runde. Und konzentrieren Fontanella, in 1000 Liter Lotus in Fontanella, die grüne Farbe vorstellen und beobachten. Spüren dort Schwingung, hören wir Om-Ton oder sehen wir Licht und entspannen. Normal atmen.
So langsam kommen wir zurück zu uns Bewusstsein. Wenn euch möchte, bleibt euch weiter meditieren oder liegen, wie euch möchte. Kommt langsam zurück zwischen den Augenbrauen, dort spüren unsere Energie, fließt unser Stirn, Kopf, Nacken, Schultern, Arm, Hände, Finger, Rücken, Brustkorb, Bauch, Kreuz, Gesäß, Oberschenkel, Knie, Unterschenkel, Füße und Zehen. Und langsam bewegen wir unsere Zehenspitze, unsere Fingerspitze, kreisen wir unsere Handgelenke und Fußgelenke. Und tief einatmen, beide Arme ganz strecken, dehnen. Ausatmen, langsam zurück. Nochmal tief einatmen, dehnen. Ausatmen, langsam zurück. Nochmal tief einatmen, dehnen. Ausatmen, langsam zurück. Und beide gefaltete Hände, Namaskar Mudra. Tief einatmen, gemeinsam singen wir Om. Ich danke euch, eure Teilnahme, die Zeit.